Hier jetzt vor den Profis zu sinken, auf diese Riesenbühne, ist auf jeden Fall eine große Herausforderung. Das ist auf jeden Fall ein Riesentraum, der in Erfüllung geht. Und ich habe auch echt großen Respekt davor. If you were fallin', then I would catch you. The real light I'd find am age, cause I love the way you say good morning. Und you